Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Crysis. Nachdem ich vorhin gerade aufgenommen habe, habe ich mich entschieden, einen zweiten Versuch, die zweite Versuch, die Versuch, genau, zweiten Versuch zu machen, wo es vielleicht ein bisschen besser geht, aber wir sehen, was dabei rauskommt. Ich hoffe, dass ich noch genug Speicherplatz auf meiner Festplatte habe, aber das sollte, glaube ich, nicht das Problem sein. Hier sehen wir noch keinen Gegner. Was ich letztes Mal noch wollte zeigen, aber nicht ist gegangen, man kann hier, warte, man kann Gumpen nicht sehen. So. Nein, das ist eigentlich ein Nahkampf. Weißt du jetzt, das ich. Das war doch gerade einer gewesen. So, wenigstens schon mal erster Kill. Am auf ersten Kill für mich. Oh fuck, da hat mich noch einer genommen von rechts. Yes, erst. Gut so. Lol, wir haben mich da noch verwünscht, ich bin ja schon hinter der Wand gewesen. Und ein blödes Game, ich spiele das nie mehr. Jo, ich habe jetzt hier vor, mal so ein kleines Best, also Best of, einfach so Jahresrückblick-Videos machen. Vielleicht seht ihr das schon, also erst meine ich, nachdem das Jahresrückblick-Video ist upgeloadet worden und sind das jetzt Gegner gewesen. Lol, was läuft? Warum hat's jetzt bei dem keinen Hitmarker? Ich verstehe das nicht, aber jetzt so wie Geistspieler. Egal. Schau, aber der ist lebendig gewesen, warum hat's keinen Hitmarker gegeben? Das finde ich jetzt ein bisschen böse. Das ist aber frech. Lol. Ist der von hinten gekommen, der Wichser? Er ist Sniper. Sniper könnte ich da auch mal ausprobieren. Sniper Class. Aber das Geile ist natürlich auch, wenn man so, also bei den entsprechenden Gebäuden, das ist jetzt, ah, man kann sie sogar so kann rauf gamen, also raufkumpen, so sich näher raufziehen. Lol, den haben wir mit der Kanare genommen, fail. Easy, aber die Knarre scheint recht die Power zu haben. Ich, oh. Ich will zurückkehren. Lol, von wo ist jetzt der gekommen? Ich bin auf jeden Fall immer noch erst, was mich ziemlich erstaunlich dünkt. Aber was soll's, ich kann das gut akzeptieren, Erster zu sein. Vor allem muss ich einfach rumrennen, wenn ich erst bin. Weil wer hat jetzt der das überlebt, ein bisschen. So, da war noch einer gewesen, den ich nicht gesehen habe, was mich verarscht. So. Jetzt läuft's auf jeden Fall mehr oder weniger gut. Und ich bekomme immer mehr Geringweh, weil ich heute eigentlich praktisch den ganzen Tag gegamet habe. Schon ein bisschen suchthaft ist, aber was soll's, ist mir jetzt eigentlich recht herzlich egal. Oh Mann. Ah, jetzt check ich, warum es vorher war. Vielleicht haben wir hier Spawn Protection. Auf jeden Fall finde ich geil, wenn die Schüsse so wie eine Linie hinter sich nachziehen. Finde ich mal geil gemacht. Die trifft den verdammten Witz nicht. Wenigstens bekomme ich Assist, das ist schon mal etwas. Im Wichser darf man natürlich nicht sagen, weil sonst kommt wieder irgendein GEMA oder sonst irgendeine putzige Organisation, die das Gefühl hat, sie müssen hier alles verbieten. Weil sie Boss sind, aber sie aber eigentlich nicht sind, weil der Platz Boss sein schon vergeben ist. Und der, der jetzt gerade ist gekillt worden. Boah, das andere Team ist ein bisschen am Dominieren. Wurde ein schlechtes Team, Mann. Ah ja, was man noch muss sagen, das ist ein Server. What the fuck? Server, der extra für neue Spieler ist. Ich bin auch noch recht neuer Spieler. Das war ein Headshot gewesen. Definitiv. Ich sehe keinen Spieler mehr. Ah, hat mich, schau jetzt, musst schauen, jetzt hat mich der sicher durch die Wand genommen. Schau, Killcam. Bin sicher schon. Schau, hast du das gesehen? Schön durch die Wand. Oh, Scheiße. Ja, was läuft? Jetzt wird ja die ganze Zeit weggefetzt, bevor ich überhaupt irgendwie. Tarnfeld brauche ich eigentlich fast nie, jetzt bin ich eigentlich eher aus Versehen. LOL, ist der jetzt am Lagen gewesen oder hat der gescheitert? Schau dir das an. Ich sehe, der ist vorhin rückwärts gelaufen. Sicher ein Cheater gewesen, weil er mich fast getötet hat, der Böse. Ah, das ist einer, der mit mir ist. Das ist wieder so ein Geistspiel, was ist das? Das ist doch ganz klar einer gewesen. Ich verstehe das nicht. Und wenn man erst ist, bekommt man so Auszeichnung wertvollster Spieler, weil man ja unbedingt wertvoll sein. Und das stellt dem so als nicht Objekt dar. Oh Mann! Hört mich mal auf zu killen, dann noch wieder verknarren, ist klar. Die verzieht aber nicht, das ist geil. Da ist da einer. Warum schießt es nicht? Ich habe irgendwie auf. Ah, ich habe auf einen Schuss umgeschaltet. What the fuck, warte schnell, das muss ich kurz schauen. Ja, jetzt ist wieder vollautomatisch, aber jetzt habe ich 100 Pro irgendetwas falsch eingestellt gehabt. Der ist jetzt natürlich in die Hose. Aber warum sollte ich auch Punkte bekommen? Schau, was ist das? Was ist das? Das ist 100 Pro. Der war Geist gewesen, der ist nicht da gewesen. Ah, das pisst mich doch schon wieder an. Jedes Game, das ich neu habe, habe ich gerade das Gefühl, sie alles Cheater. Schau, habt ihr das gesehen? Ja, zweit. Kann man glaube ich akzeptieren. Aber das ist mit diesen Geistspielern blöd gesagt, muss ich auch nochmal klären oder nachschauen. Niederlage. Oh Menno. Letzter Kill. Ah, oh, nicht einmal Headshot gewesen. Hier sind wir ganz klar verloren, unser Team. Meiste Tödliche ist ein gutes Deutsch. Oh, ich bin erst geworden, jetzt fühle ich mich geil. Easy. Dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal bei Crysis 2 Multiplayer und tschüss zusammen. Oder tschüss zusammen, ganz normal.